Ich heiße Silvia Czaranko. Ich bin in Ungarn geboren und in Niedersachsen aufgewachsen. Man ist in beiden Ländern zu Hause oder überhaupt nicht. Das ist dieser Konflikt, in dem wir immer stehen. Und mir persönlich geht es so, dass für mich Heimat ganz viel mit Musik zu tun hat. Wo musiziert wird, fühle ich mich zu Hause. Es ist eine gemeinsame Sprache, die alle Menschen verstehen. Und das würde ich sagen, dass Heimat ist. Ich habe ungarisch-rumänische Musik mitgebracht, die ich auf dem Akkordeon spielen werde. Und ich spiele eine Bearbeitung der rumänischen Tänze von Bela Bartok für dieses Instrument. Und ich habe es, als ich klein war und Klavierunterricht hatte, habe ich das mal auf dem Klavier gespielt. Es gab bei uns zu Hause in der Familie nur klassische Musik. Wir haben alle klassische Instrumente gelernt. Und ich hatte aber immer eine ganz große Sehnsucht. Und schon damals als Kind habe ich dieses Stück entdeckt, diese ungarisch-rumänischen Folklore-Melodien da drin haben mich so berührt, dass ich das jetzt später als Erwachsene nochmal aufgegriffen habe, das Thema. Für mich persönlich ist der Heimatbegriff ganz intensiv mit Musik verbunden. Ich habe sehr lange darüber nachgedacht, was ist Heimat. Natürlich ist mal Heimat, wo man sich wohlfühlt, wo man seine Freunde hat, wo man seine Arbeit hat, wo man existieren kann. Und deswegen ist jetzt Deutschland mein zweiter Heimat. Aber ja, bestimmte Sachen, aber auch wenn man nach Hause kommt, so diese Gerüche, was man sonst nirgendwo hat. Ich hatte das Glück, neben den Zigeunerviertel und türkische Viertel und jüdische Viertel aufzuwachsen, sodass ich alle möglichen Musikrichtungen mitnehmen konnte. Ich spiele ein Volkslied namens Katerino Momme, sehr einfaches Lied. Und es geht um Liebe natürlich und um Heimat auch, aber auch um Liebe natürlich. In Bulgarien sind viele Menschen zwar gläubig, aber egal welche Glaubensangehörigkeit die haben, sind alle ziemlich abergläubisch. Und mein Großvater macht keine Ausnahme und vor 3 Jahren habe ich ihn besucht und als ich dann kurz davor ich wegfahren musste, hat er mir diese 2 Steine in der Hand gedruckt und hat gesagt, ich soll jede in eine links und eine rechte Tasche reinstecken, ein Stück Heimat, das mich dann beschützen würde. أنا اسمي رنيم ومن سوريا. حضرت أغنية للوطن لأنه أكتر شي هلأ بهالأوضاع عم يأثر فينا هو الوطن والنزوح اللي عم يصير مع العالم. هي تقريبا أغنية بتحكي عن السفر وبتحكي كمان عن الأمل والحزن بنفس الوقت. Dieses Lied ist für meine Heimat und für Frieden auf der Welt. وسفرني ع أي بلد واتركني وانساني. ويمر بي طيفها وتسكن الأحلام جميلة وحبها. Ich heiße Mohammed und ich komme aus Syrien, Damaskus. لا لوحدي. أهلي محاصرين مخيم يرموك. هاي الغنية اسمها شام، هي الشام. يعني الشام يعني هي الغنية تقصد إحنا شلون كنا عايشين بالأمان وبالعز اللي إحنا فيه، وشلون هلأ شردنا. يعني صاروا أهلينا بقرنا ونحن بقرنا،
ورفقاتنا اللي كنا نحبهم بالمدرسة مع بعض تفرقنا عنهم، والناس اللي كنا نحبهم راحوا. هاي الطريق هاي الغنية بالذات عند الشام بعرفها. هو الوطن أساس حياتنا، الوطن كل شيء بحياتنا، إحنا من دون الوطن لا شيء. هلا بلدنا إحنا ما بنستغني عنه، وإن شاء الله يا رب هون يعني هن أملوا لنا حياة كريمة، بس طبعا بلدنا لا غنى عنه، شيء أكيد ما حدا بتخلى عن بلده. Dieses Lied ist für alle ohne Heimat. واسمها شام. Instrument heißt Saz, gibt mit 7 Saiten und spiele seit 20 Jahren. Ich heiße Herr Sleman, Spitzname Nazim. Ich komme aus dem Nordirak und meine Muttersprache ist Kurdisch. Deutschland zurzeit, ich arbeite im Restaurant und Musik spiele ich dann. Heute spiele ich 2 Titel. Eine türkische heißt Budavran, bedeutet auf Deutsch Kreislauf Leben. Der andere Titel heißt Überleben. Ich bin seit schon 15 Jahren in Deutschland. Es gefällt mir, sehr schön. Ja. Ich heiße Juditha Heberlin und komme aus Hamburg. Ich spiele aus der D-Moll-Partita von Johann Sebastian Bach das zentrale Werk, die Chaconne. Zum ersten Mal begegnet ist mir das Stück, als ich 8 Jahre alt war. Da habe ich mal auch so einen Satz daraus gespielt. Und irgendwann dann in meiner Studienzeit habe ich auch dann dieses Stück endlich mir auch mal zu eigen gemacht. Und seitdem begleitet mich das Stück. Ich habe das überall schon gespielt, irgendwo in Konzerthäusern, bei Performances, auf Beerdigungen. Ja, selbst mal als Straßenmusik oder mit Theatermachern. Also dieses Stück wird für jede Zeit in meinem Leben, habe ich das bestimmt mal rausgeholt und gespielt. Und auch immer wieder geübt, weil es ist unfassbar schwer. Man übt das eigentlich ein Leben lang und man ist nie zufrieden. Aber es ist so ein, ja, es ist in dem Fall, man kann es echt sagen, so ein Stück Heimat, musikalische Heimat. Wir sind vom Wald daheim, das Kinder jeder gleich. Wir sind der Keitersberger Festgesang, bestehend aus den Brüdern Sebastian, Florian und Nikolaus. Wir haben Lieder mitgebracht, die mit unserer Heimat zu tun haben. Zum Teil handeln die Lieder auch von Bergen, die dort auch wunderschön sind, und das verbinden wir auch mit Heimat. Der erste Titel ist Wir sind vom Wald daheim. Auf Hochdeutsch grob übersetzt heißt es, wir sind im Wald zu Hause. Und das zweite Lied ist der Alpenschlager Montanara. Ja, in dem Lied geht es viel um Wald und Holz tatsächlich. In dem Fall ein sehr moosiger Wald, der riecht anders als andere Wälder. Also ich bin mir sicher, ich würde riechen, wenn ich im Bayerischen Wald stünde oder in einem anderen Wald, wenn man mir die Augen verbindet. Heimat ist bei mir stark auch mit Familie verbunden und auch mit Musik, weil eben bei uns auch in der Familie Musik schon immer große Bedeutung hatte. Heimat ist für mich ein ganz starkes Gefühl. Heimat kann man riechen und schmecken, und das klingt auch anders, weil man damit eine ganz intensive Kindheitsphase verbindet.
Mein Name ist Frieder Gauer und meine Heimatstadt ist Greiz im Vogtland und im weitesten Sinn sehe ich Thüringen als meine Heimat an. Für mich gehört zur Heimat der Wald, das Wandern, die Vögel. Und ich habe mich entschieden für einige Vogelstimmen aus einem Heft von 1717. Das ist einmal der Star, dann die Heidelerche, die Drossel und zum Schluss eine Nachtigall. Heimat ist ja immer das, wo man verwurzelt ist, wo man verbunden ist. Und meine Verwurzelung, die ist nun mal mit Thüringen. Und für mich bedeutet eben Heimat ein Stückchen heute Freiheit. Und das ist das, was mir an den Vögeln so gefällt. Die kennen keine Grenze eines Gartenzauns, die kennen keinen Schlagbaum, die kennen keine Grenzen etwa von einem Kontinent. So wie Rainer Kunze mal gesagt hat, Heimat haben und Welt. Das ist für mich das Ideale. ومنين اجيب الفرح عندي قلب مالو بويا ظلي. اسمي صادق احمد عبد الرحمن، انا من العراق من مدينة الموصل. اذكر بطفولتي وايام اللي عشتها وحبي وصار اللي ما صار، يعني فقدت هذا الشيء وجيت هنا ابتديت حياة جديدة. يعني الوطن عندي شيء غالي والوطن بالقلب، مثل ما نقول إن شاء الله يفرج علينا. وحضرت أغنية يعني حبيت يعني أهدي لكل الناس الموجودين، وأني أشكركم على هذا الدعم اللي تدعموني، وإن شاء الله موفقية. الأغنية أهدية لأغلى شيء عندي فقدته، هي يعني على حبيبتي كنت أحبها وفقدتها. ما ندق على الخشب لما تفوت. Dieses Lied ist für euch. لك عين أبويا. Ich heiße Noriko Kimura. Ich komme ursprünglich aus Japan. Ich lebe in Weimar seit 30 Jahren. Ich weiß nicht, wo meine Heimat ist. Ich fühle mich als Japanerin, aber ich fühle mich auch Deutsche, aber nicht ganz. Es ist immer so in schwebendem Zustand. Das Lied, das ich mitgebracht habe, heißt Takeda no Komori Uta, Wiegenlied aus Takeda. Geht um ein kleines Mädchen, fern von Heimat, fern von Elternhaus und sehnt sich, irgendwann mal nach Hause zu kommen. Ich habe vor etwa 10 Jahren erste Mal das Lied in voller Länge gehört und das hatte mich derartig tief bewegt. Diese Melodieführung, diesen Klang, diese irgendwie Schwermut, Sehnsucht, es ist irgendwie alles drin. Ja, ich tue mir sehr schwer mit Begriff Heimat. Es muss nicht unbedingt ein Ort sein. Ich bin Johannes Voigt und ich habe gemeinsam mit Ortrud Kegel und Hans W. Koch das Ensemble für nicht gekonnte Musik gegründet. Ortrud und Hans wohnen in Köln und ich wohne zurzeit seit einem knappen Jahr in Karlsruhe. Wir haben das Stück High Made at Heimat mitgebracht. Das ist eine Performance, in der wir uns besonders mit dem Begriff Heimat auseinandersetzen, weil wir zu dritt viel darüber diskutiert haben und festgestellt haben, dass keiner von uns ganz klar benennen kann, was für ihn eigentlich Heimat bedeutet. Unsere Performances sind zum Teil durchaus auch mit leisem Humor gewürzt. Und es ist auf jeden Fall ein Anliegen auch von uns, mit solchen Begriffen sich auseinanderzusetzen.
Wir sind leider heute nur zu zweit. Ortrud Kegel ist zurzeit auf Konzerttournee in Rumänien. Sie wird trotzdem bei uns sein. Wir haben ein Video vorproduziert und sie wird dann von der Leinwand zu uns sprechen, wenn wir zu dritt diese Frage, wie klingt Heimat, ein und für alle Mal endgültig beantworten werden.